Bitte bleiben Sie noch so lange angeschnallt sitzen, bis wir unsere endgültige Parkposition erreicht haben und die Anschnallzeichen über Ihnen ausgeschaltet wurden. Captain Küster und die gesamte Besatzung, wir alle bedanken uns, dass Sie sich heute für Lufthansa Starlines entschieden haben. Wir freuen uns auf einen nächsten gemeinsamen Flug mit Ihnen, wünschen Ihnen noch einen schönen Tag hier, eine angenehme Weiterreise. Sagen vielen Dank, bis bald, tschüss und auf Wiedersehen. Nachdem wir unsere Parkposition erreicht haben, bitte öffnen Sie die Gepäckfächer vorsichtig, damit keine Gegenstände herausfallen können. Und bitte überprüfen Sie auch noch einmal Ihre Sitztaschen, damit Sie keine persönlichen Wertgegenstände hier an Bord vergessen. Lufthansa welcomes you to Sarajevo, ladies and gentlemen. Please remain seated with your seatbelts fastened until we reach our final parking position and the seatbelt signs above your head has been switched off. Captain Küster and the entire crew, we would like to say goodbye to you now. Thank you for having chosen Lufthansa and Starlines today. We hope you enjoyed the stay on board and we are looking forward to welcome you aboard again in the near future. We do wish you a pleasant afternoon here in Sarajevo, comfortable and safe onward journey. Thank you, bye-bye, tschüss und auf Wiedersehen. Dear guests, when you open the overhead bins shortly, please make sure that items do not fall out and please double check your seat pocket to make sure that you do not forget any personal belongings here on board.